herzlich willkommen beim Radio Video Magazin, einem neuen Video meinerseits. Wir sind in Hamburg auf dem Hamburger Frühlingsdom 2025 und ich nehme euch heute mit am kleinen Rundgang. Easy peasy, nicht deep. Ihr kriegt keine neuen Informationen, nichts Spannendes, nichts Wichtiges und auch diesmal keine Preise. Da wird sich mich immer beschwert, wir nennen nie die Preise, was hier welches Fahrgeschäft nimmt. Gleichzeitig wird sich beschwert, was bringen einem denn die Preise, wenn ich in 3 Wochen ganz woanders dahin gehe. Ja, dann lassen wir es halt einfach. Autoscooter, Reihengeschäfte, Verlosungen, Gastronomie. Ich lasse es einfach weg. Wir machen einfach so ein bisschen die Großfahrgeschäfte und steppen so ein klein bisschen über den Platz. Ich erzähle auch ein bisschen Quatsch, mache ein bisschen Blödsinn. Wenn ihr ernstes, informatives Kirmes-Videomaterial haben wollt, jetzt abschalten. Den Kanal trotzdem abonnieren, weil irgendwann gibt es das auch wieder hier. Wir waren nämlich heute hier und haben ein Making-of-Video gedreht zu einem Musikvideo von Bastard zu Nima bei der Geisterbahn Doom. Und die Gelegenheit nutze ich auf jeden Fall, dass wir einen kleinen Rundgang nochmal machen über den Hamburger Dom 2025. Klassisch fangen wir, glaube ich, mit dem Dom-Dance an. Also er steht zum Glück jetzt gerade hier. Es passt gerade, weil wir hier so random angefangen haben. Mega geil. Gefühlt auch immer mehr Effekte, Licht und Stimmung ist gut. Die Leute haben Bock, es ist mega voll. Wir haben Samstag, ist gerade erst losgegangen, die Platz hat aufgemacht. Die Sonne lacht über Hamburg. Richtig, richtig gut. Da geht noch was. Achtung, wir legen los. Es geht noch. Wie geil ist bitte Love Stream jetzt einfach schon? Voll gut. Du hast einfach die geilen Lichteffekte schon, obwohl die Sonne scheint, weil du ein geiles, wetterunabhängiges, eingehaustes Fahrgeschäft hast. Ich liebe es. Und wir laufen auf den nächsten Höhepunkt zu, und zwar ein Skyfly. Ich finde die Dinger ja immer noch cool und es ist halt eine geile Alternative für Leute, die Angst vor Freifalltürmen haben. Wobei wir da natürlich, wer Bock hat, dafür auch hier noch was haben, was man schon da hinten sehen kann. Ich glaube, ich muss auch dazu erwähnen, dass wir den Nordi Tower hier auf dem Kanal noch nie gezeigt haben. Also davon habt ihr noch nie Bilder hier gesehen, wenn ich mich recht entsinne. Kann auch sein, dass ich blöd bin, aber ich glaube, den haben wir auf dem Kanal noch nicht gehabt. Und ja, ich kann euch natürlich dann direkt mal so ein paar Eckdaten mitbringen. Das ist ja auch immer ziemlich wichtig. Und zwar gab es den Baujahr 2024, das erklärt einiges. Funtime hat das Ganze gebaut, Nölten betreiben den, 80 Meter hoch, 32 Personen, 70 km/h. Ihr kennt das Ganze, das ist, glaube ich, jetzt ein bisschen zu laut. Weißt du, und sowas wiegt ungefähr 150 Tonnen und das muss von A nach B transportiert werden. Und ihr wisst es ja, wie es ist, wenn ihr mal an die Tankstelle müsst mit eurem 1, 2, 3 Tonnen Auto, 150 Tonnen von A nach B. Das rechtfertigt vielleicht auch mal ein bisschen die Preise für solche Fahrgeschäfte. Also für euch Herrscher, dann geht's los, dann wollen wir die Bühne mal starten und schon, jetzt ab hier, auf geht's, auf geht's, geht's los! By the way, der FGF hat ein Event heute hier oder ein Treffen am Dom. Konnten wir jetzt nicht von Anfang an teilnehmen, weil wir ja eingespannt waren heute. Die fahren gerade alle komplett Starflyer. Da haben wir wieder Tour dabei. DJ Astro legt auf für euch am Mondlift. Der ist echt cool. Also der Mondlift so wie DJ Astro. Bus Enterprise immer noch, wieder noch, keine Ahnung, auf der Reise. Und einfach nur mega, mega geil. Das macht einfach Spaß, so ein Ding. Wenn ihr wissen wollt, ob sowas schon lange auf der Reise ist, das ist noch West Germany, das auf der Plakette draufsteht. Gibt's schon gar nicht mehr. Natürlich als als wirklich große Achterbahn, die Wilde Maus XXL am Start. Ich finde die immer noch super und diese beiden extra Abfahrten, das wertet eine Standard Wilde Maus ungemein auf, macht sie so viel größer, für mich so viel attraktiver zum Fahren, ob mit ohne VR. Ja, also ob ohne oder ohne VR, trotzdem super. Und natürlich mit dem Spaßparcours davor auch nochmal ein Highlight und Spaß für groß und klein, die ganze Familie.
Nee, aber wirklich wilde Maus XXL, geile Achterbahn. Für die ganzen Fun-Fact-Menschen unter euch, das ist der Beweis dafür, dass der Mensch vom Affen abstammt. Also wenn ihr euch so ein bisschen in der Kirmes-Achterbahn, Geisterbahn-Szene auskennt, wisst ihr warum. Und könnt auch noch Kick-Off fahren, die größte und schnellste Bratpfanne der Welt. Oder Knoblauchgurke. Mal lauter. Leute, wollt ihr mehr? Na komm, alles zusammen machen. Let's go. So Leute, ihr habt es geschafft. Neue Reise. All-Time Classics dürfen natürlich nicht fehlen, wie ein weiterer Autoscooter mit den neuesten Autos. Wellenflieger, Riesenrad, das gehört einfach dazu und da wird einfach jeder glücklich mit, würde ich mal sagen, oder? Außerdem gerade, ich hatte noch eine Knoblauchgurke und Airwolf habt ihr hier im Kanal auch schon mal als Backstage-Reportage gesehen. Auch einfach ein geiles Fahrgeschäft, was wieder zurück ist und wieder auf der Reise ist, ein tonnenschweres Monster. Wenn euch interessiert, wie das funktioniert, checkt hier die Backstage-Reportage. Und stehen spektakuläre Momente durch. Schon bei Oldschool Classics sind, darf natürlich der Rotor nicht fehlen und ihr könnt nicht nur mit dem Rotor fahren und die Schwerkraft überwinden und an der Wand kleben, sondern auch einfach nur als Zuschauer dem Ganzen beiwohnen und euch dann ja, daran ergötzen, dass andere eventuell leiden oder diese Fahrt genießen. Ein Funhaus darf auch nicht fehlen, also ein Laufgeschäft, kein Laufhaus. Vielleicht für die Feder, weil wir in Hamburg sind, aber Happy Family, einfach ulkig und lustig. Und wenn ihr schaukeln wollt, dann geht es auf jeden Fall zu Konga. Voll thematisierte Dschungelschaukel mit Effekten und allem Pipapo. Ich glaube immer noch, dass es Konga 5-mal gibt, weil das Ding ist einfach überall am Start. Also die reisen auf jeden Fall mehr als wir durch die Republik. Uschi und Bo sind auch dabei. Moin. Na? Big Monster auch einfach immer cool und Fahrgeschäft, was jeder fahren kann und trotzdem noch was los ist. Wir haben das Thema Urheberrechte, Disney-Figuren auf Fahrgeschäften oder Reingeschäften rauf und runter gebetet, schon hier auf dem Kanal. Wenn du die 1:1 kopierst und den nur im Bart malst, wird's nicht besser. Es amüsiert mich aber mehr. Ein toller Spaß hier, ein toller Spaß, ein tolles Vergnügen. So geht's, dann geht's, machen Sie mit, bleiben Sie mit. Der große Irrgarten, eine Sache, die wir sonst nicht überall sehen, wie alles andere. Also wir sind viel unterwegs auf 4 Plätzen, nicht falsch verstehen, aber mal was ganz anderes, mal was ganz Neues, aber richtig cool, oldschool. Was auch für uns nicht irgendwie allgegenwärtig auf deutschen Plätzen ist, aber super auf dem Ausland, ist Tilt-A-Whirl, aka eine Walzerfahrt, und das gibt es hier in Hamburg am Dom auch zu entdecken und zu fahren. Und zwar mit Viva Mexico. Und das sieht auch noch richtig cool aus. So, wer nass werden möchte oder Wasserbahn fahren möchte, das ist, glaube ich, der richtige Begriff dafür, kann das bei Atlantis machen. Kleines, süßes, cooles Rafting auf der Reise. Und die Countologen von euch bleiben jetzt nicht weit weg von Atlantis und steigen bei Kuddel der Hai ein. Aber hier ist auch gerade Ramazamba, also da fehlt einigen noch der Credit. Oder es macht einfach Spaß, obwohl es ein Wacky Worm ist, der aber cool gestaltet ist mit einem anderen Thema, einem Hai vorne dran. Und wir kommen zum dritten Autoscooter dieses kleinen Rundganges und laufen geradezu auf Shaker. Einfach richtig klassisches Kirmesfahrgeschäft, was Bock macht und Action bietet und auch so eine Sache ist, zugucken ist manchmal da sogar geiler als mitfahren, wobei mitfahren natürlich den meisten Thrill bietet. Die links, rechts, die beiden Tower mit den Moving Heads dran, finde ich super, gefällt mir sowas, mag ich einfach. Und ja, also wenn das so wild ist, der geht um den Domscooter. Ich gönn jedem was, aber nie zuerst.
Alpina Bahn, mega, mega, mega gute Achterbahn, gigantisch große Achterbahn von der Coaster Queen und inzwischen auch mit neuen Zügen von Gerstlauer Amusement Rides unterwegs, ein Schwarzkopf-Klassiker, einfach eine Wahnsinnsbahn, unfassbar beeindruckend, dass sowas überhaupt reisen kann und von A nach B fährt. Das ist wirklich, wirklich, wirklich krass. Und auch groß und beeindruckend ist natürlich der Tower Hangover. Und das ist dann halt ein Freifallturm. Also wenn euch der Starflyer nicht genug ist, könnt ihr euch einfach in die Tiefe stürzen mit dem Hangover Tower. Die Geisterfabrik ist, glaube ich, das Symbolbild für Fassade kann mehr als das Innere einer Geisterbahn. Keine Bahn bringt das so auf den Punkt wie die Geisterfabrik. On-Ride dazu findet ihr auf dem Kanal. Mehr müssen wir dazu, glaube ich, gar nicht sagen. Crazy Wave könnt ihr hier auch fahren, Scheibenwischer. Und ich habe schon gesehen, es ist vorbereitet, das lustige Becherspiel. Wenn ihr das nicht kennt, ihr müsst mal rumkommen, euch das auf jeden Fall angucken. Und vielleicht, wenn ihr geil auf eine Freifahrt seid, auch mal mitspielen. Ist schon witzig. Also Physik ist geil. Hey, ihr seid noch viel zu leise. Alles nach vorne, alle zusammen. Nicht nur in Reit, bei unserer kleinen Minikirmes haben wir 2 Berg- und Talbahnen, sondern der Hamburger Dom, der leistet sich das auch. Ist einfach geil, die Leute haben Bock und gehen auf jeden Fall alle steil. Und wir gehen direkt drauf zu, auf Fussis Lachs-Alun. Ist auch ein Klassiker. Gemüse im Jeikmantel. Der Glücksstempel. So, da ist gerade ein Peppa Pig Ballon weggeflogen. Ich bin auch weggeflogen, weil ich gerade die Preise für so Ballons gesehen habe. Digga. Auch noch nicht hier am Kanal gezeigt. KMG Evolution von der Familie Fackler, 2024er Baujahr und hat inzwischen auch schon FK11 Award bekommen und ist das letzte große Fahrgeschäft, was wir euch hier in diesem kleinen Rundgang eben zeigen können, wollen, tun, machen. By the way, eine Sache, die es sonst auch noch nicht gibt bei so einem Fahrgeschäft, On-Ride-Videos könnt ihr euch dann hier kaufen und ich glaube, das ist ziemlich cool, wenn ihr euch das hier holt. So, und wir fangen das ganz gechillt an. Seht ihr mal, wie blöd ich bin. Wir reden gerade, Uschi und ich, wie gut Doom einfach ist, die Geisterbahn hier. Und dabei habe ich das gar nicht erwähnt, weil wir den ganzen Tag an Doom heute gedreht haben. Wir haben kein Video jetzt über Doom speziell gedreht, aber On-Ride habt ihr schon gesehen, haben wir ja auch in Berlin besucht, im Weihnachtskirmes-Dingens. Ich habe das verfluchte Wort gesagt, Uschi, und schon unterbricht die einen wieder. Ja, mega, mega gute Geisterbahn. Steht hier auch noch, die habe ich euch gerade komplett unterschlagen, weil wir da heute mit Bastard aus Berlin ein also wir haben kein Musikvideo gedreht, wir haben ein Making-of des Musikvideodrehs gedreht. Versteht man das? Ja. Ich weiß auch nicht, wann dieses Video hier das Licht der Welt erblickt. Da wird wahrscheinlich der Dom schon lange, lange vorbei sein, weil die Warteliste an Sachen, die wir euch zeigen können und wollen oder müssen, ist sehr, sehr lang. Und ja, von daher, Düsseldorf, also fährt der auch. Mit diesen Worten verabschieden wir uns und machen uns jetzt auf den Weg wieder zu unserem Fahrzeug, denn wir müssen weiter nach Berlin.